Warte mal, den brauch ich. Meine Dünnverknüpften. Bitte. Da könnte man herausten. Wobei, braucht man gar nicht. A Lampen da rausten, brauch ich nicht, oder? Mann, ich brauch keiner. Is überbewertet. Ja, pass auf, jetzt wollt ich Fenster. Grad die Frage, nehmen wir wieder das da, oder? Oder das normale Glas. Ja, das is die Frage, wo is das andere Glas? Hab ich nicht dabei? Ah, da is. Brauch ich da noch? Einen Schalter. Und Treppen brauch ich auch noch. Ja, Treppen. Jetzt is die Frage. Der Treppenaufgang. Am besten. Ich glaub, da hinten is am besten, oder? Ja, so mal. Da fressen die einfach an, gell? Die Mistviecher. Sehr fix. Die Probleme mit den automatischen Türen. Scheiße. So is blöd, gell? Eine Kiste. Da is die zweite. Oh. Moment. Heftig. Ich weiß ja nicht, haben wir den schon? Ach so, hab ich schon. Hätt ich gemeint, der gibt mir mal was Neues. Der Cobblestone, den hab ich ja schon. Moment, da noch nicht. Cobblestone. Fantasierte Leafy. Oder Holz, jawohl. Ja, da hinten blinkt alles, gell? Ja, nee so. Noch e Kisten. Schwein, du bist es auch, oder? Wer is das? Die wollts du haben. Das blaue Bett haben wir schon. Gelbe genauso. Wart einmal. Das schäbige Grün. Ja, das Ding wollt einmal gebaut werden, gell? Oh, schau das an. Eine Höhle. Was haben wir, ja? Jetzt überfallen sie die. Und Kiste Nummer 5. Heut hab ich en Glückstag. Okay, Leute, jetzt wollt ich eigentlich irgendwas bauen, gell? Meine Treppen. Ja, die Tür da, hä? Meine Treppen. Jetzt, wenn ich die. Da hätte ma noch e bissel Platz, gell? Aber da mein ich, geht nix. Wart einmal. Mache ma dicht. Eine Treppe. Und drüber die Brücke, wo's einergeht. Da hinten is auch blöd. Da mein Panoramafenster. Oder direkt da vorne. Was sagst denn du? Net so gut. Na gut, oder? Scheiße. Da beißt es hinten vorne hin. Pass auf. Nochmal uffischauen. Wobei. Ja, Mann, spring da rum. Das war ein kleiner Höhenflug. Ja, pass auf, da kommen wir von der Tier rein. Dann kannt er da eigentlich. Eigentlich die Treppen uffgehen, oder? Ja, Mann, was sagst denn du? Dann hammer aber, ja, da hinten Luft geben. Scheiße. Mann, ich find, da wär kein Problem. Ja, Bub. Das mein ich bei Titanic. Eine Treppe, wir bauen die ein bissel nenner. Damit es zusammenpasst. Oder direkt da hin. Dann da die. Da rausgehen wir. Was sagst denn dann? Dann is aber. Ah ja, dann is die Hälfte weg. Von meine Balken. Ich glaab, do is a Loter die beste Lösung, ha? Moment. Eine Leiter. Dabei hammer koni. Weiters. Oh Gott, schun wie's ausschaut. Alles verwüstet.